Okay, Leit, des war de faule Fisch. Jetzt sin mer bei 74. Pass auf, was hammer do? Ein schicker Schatz. Ja, den mag ich gar nicht haben. Kann ich do rein? Nee, do unten. Die flinke Flosse. Scheiße, müssen mer wieder planschen. Moment, ein Herz. Nemm mer mit. Auch wenn ich nicht brauch. Ja, wer is do? Scheiße. Autobahn. Mag ich haben. Ja, so, mir hat der Schwertfisch. Wahnsinniger. Ja, den kann ich wegprügeln, schun. Wart einmal. Ja, do is er wieder. Ja, wart einmal. Hat do was gegeben? Tatsächlich, schun. Des hab ich doch gerochen, Mann. Scheiße, du musst schnell sein. So schnell war ich allerdings nicht. Ja gut. Des war ja halb so tragisch, oder? Nein. Du frisst mich nicht. Scheiße. War Absicht. Ja gut, die loss ich lieber. Ja, was hammer do Schöns? Herr Kugelfisch. Autobahn. Alter. War eine knappe Angelegenheit. Oh. Moment, mag ich auch noch haben. Scheiße, do unten. Ja gut, des war schon mal nix. Ich kennt do durch, gell? Ich mag aber nik. Ich mag die Münzen haben. Weiter, so geht es. So, wie schaut do aus? Oh. Vielfaches des Meeres. Ja, was haben wir da? Da gibt's ja die zweite Kisten. Oh. Scheiße. Ja, was war denn das jetzt? Bin das Ding aufs hingeflogen. Scheiße. Ja, ja, besonders elegant war's nik. Wenn du mich fragst. Net dafür, ne? Bescheuert. 226. Das ist eine Bedeutung. So, wie schaut do aus? Scheiße. Ja, somit klappt das. Hätt ich gemeint, da kann ich was abstauben. Harter Boden, jetzt pressiert mer. Toll, mein Leben verloren. Scheiße. 303. Ja, Buam, war schon. Ja, Leut, das wird a Full House. Und Nummer 5.